soweit? 3 Autos hätten wir. Fahrer zuerst bitte. Wo bist du? Startplatz 1 aus dem Rundenzahlen der Halbfinals. Mike Rockenfeller beginnt. Auf der Pole daneben Mattias Ekström, dann haben wir Timo Scheider und Miguel Molina. Ja, die Startaufstellung ist jetzt schon ein bisschen heftiger gewählt fürs Finale, gell? So, lieber Dieter Gass, wir zählen runter. Selber den Countdown. Von 5 runter und dann gibt es die Startflagge. Moment, bei so Rennen machen wir das schon richtig, oder? Also wir tun so, als ob die Lichter langsam angehen und wann die Lichter ausgehen, das entscheide ich. Gut, dann machen wir das so. Wenn Dieter Gass die Lichter ausgehen lässt, dann könnte es sein, dass es ja vorne auch die Lichter ausgehen. Vorsicht an der Startsiegerreihe schon mal. Also die Flagge geht erst hoch und erst wenn die Flagge unten ist, dann wird losgefahren, die Rennfahrer, okay? Da bin ich gespannt, ob sie sich da jetzt dran halten, wenn der Chef hier mal das Kommando gibt. When I drop the flag, you start. So, jetzt will er sich auf seine Fremdsprachenkenntnisse ausreden. Nein, ich sag jetzt nicht. Jetzt mal ausreden, also fang jetzt mal an. 5, 4, 3, 2, 1. Oh, kein Frühstart, das hatten wir überhaupt nicht. Wir hätten sie früher hier mit reinholen sollen ins Boot. Das wäre, genau, Autoritätsperson, wenn da ist. Aber merkst du, es wird jetzt auch ein bisschen, oh, ziviler gefahren, hoppala, wie gesagt. Der erste Einschlag, oh, Überschlag, nicht Einschlag, Überschlag. So, kurzer Zwischenstand nach den ersten Runden. Rocky führt vor Ecki, Miguel Molina und Timo Scheider in der Aufholjagd. Aber Timo merkt man jetzt, hat hier ein bisschen jetzt den Dreh gefunden. Oh. Okay, man merkt hier, Rocky hat hier Heimvorteil, der kennt die Strecke aus dem FF. Hat hier sozusagen seine Kindheit in der Boxengasse verbracht. Haben wir Führungswechsel? Nee, noch nicht. Eine Runde hat der Rocky noch Vorsprung vom Ecki. So, jetzt dürfen wir von draußen ein bisschen anfeuern. Klatschen, klatschen, klatschen. Auf geht's. Oh mein Gott. Sehr Applaus für die Jungs mal. Oh. Komm, Timo. Timo gewann es. Rocky mit neuer Rundenbestzeit. Aber wir wissen ja, man soll den Tag nicht vor dem Abend loben oder besser gesagt den Sieger vor dem Fahrzeugingenieur, denn die kommen ja auch noch. Weiß nicht, wie sie sich eingegruft haben. Im Finale geht es ja über 6 Minuten. Halbzeit für die Fahrer, für unsere DTM-Piloten, die Ekström, Ecki führt. Oh, Vorsicht vorne! Leicht sind es. Ja, es ist wie überall, wer vorne steht, dem kann es erwischen. Boxenstopp für wen? Wo ist der Dritte? Wo ist Rocky? Rocky! Wo ist er denn? Boxenstopp! Das ist natürlich bitter. Das haben wir erzählt. Oh, so schnell wird man durchgereicht. Aber es ist ja noch nicht aller Tage Abend. 50 Sekunden, 45 Sekunden für die Fahrer. Fahrzeugingenieure bitte bereit machen. Ladies and Gentlemen, was wir morgen nicht hoffen, Mike Rockenfeller mit technischem Schaden, leider ausgeschieden. Damit ist die Bahn frei für Ecki. Oh! Ja, Miguel testet mal die Festigkeit der Randbegrenzung, die haben wir aber sehr gut verankert. Einmal eine kleine Wheelie eingedreht, jawohl! Und jetzt Countdown für die Renningenieure. Countdown läuft 5, 4, 3, 2, 1. Wechsel! Wechsel bitte! So, jetzt schauen wir mal, ob das so bleibt, wie es jetzt vorhin war. Man merkt schon, Eckis Auto hat ein bisschen an Speed verloren, aber die Führung, die ist glaube ich, ziemlich eindeutig. 4 Runden Vorsprung für Ekström Modlinger. Das muss er eigentlich nach Hause fahren hier. Aber jetzt bringen wir mal ein bisschen raus.
Wo ist denn das Team Ekström? Geh mal vor. Das ist natürlich jetzt eine einfache Sache, oder? Das nach Hause zu bringen. Ich sag mal so, das Material schonen und einfach nur sichere Runden fahren ist hier das Prinzip. Ja, aber das ist cool. Vorsicht! Wir schauen auf den Zwischenstand. Ich muss jetzt ein bisschen Gas geben hier. Auto kaputt. Uwe, wie schaut's aus? Wir nähern uns der Entscheidung die letzten 2 Minuten. Mattias Ekström führt mit einer Runde Vorsprung nur noch vor Scheider Kuh. Da schau her. Wir sind in einer Runde. Oh, da ist der Führungswechsel. Da ist der Führungswechsel. Jawohl, schön, jawohl, eine Reus und Feier, das ist schön, das gefällt mir. Ja, geschmeidig geht hier jetzt um die Ecke auf einmal. Noch ein letzter Einschlag. 1,20 haben wir noch. Team Ekström muss ein bisschen Gas geben. Wir haben eine Runde Rückstand. Wir wollen nicht vergessen, dass Molina und Mügelberger auch noch mit hier sind. Die haben auf jeden Fall den Podestplatz schon mal sicher. Ah, jetzt schaut es wieder besser aus. Ecki holt auf. Das wird noch eine spannende letzte Minute hier. Oh, war das wieder ein Führungswechsel? Nee. Ah, jetzt sehen Sie hier aber hier. Scheider, Kuh drehen jetzt hier ganz entspannt und relaxed in die letzten Kurven. Auch der Timo natürlich mit einem leichten Heimvorteil ist ja auch hier aufgewachsen. Wieder schwer. Oh. Ja, die Hindernisse haben wir aus dem Parcours rausgenommen, bis auf das rote Auto. Das ist hier noch ein bisschen so als Hindernis zu sehen. Ups. Aber so wird es entfernt, so geht das so schnell. Die letzten 15 Sekunden. Wo ist Dieter Gast mit der Zielflagge? Vorsicht, bereit? 9, 8, 7, 6, 5, 4. Es gibt keine Zieldurchfahrt, nein, es gibt's nicht. Timo Scheider gewinnt!